Уас ванс тес гроссе? Ja. Гроссе Backstein. Ja, is große. Anonym, das Backstein mit schwarzem Dach. Ja, ja. Geh unten rein. Ja, ich geh ganz unten sogar. Ja. Geh hinab. Nix. Jetzt soll ich gleich hinab mit dir mit. Ja, mir haben a, der Busi is aa da, der hat aa nix. Ich glaub, da is noch einer. Komm her, da, Hacke bei uns, komm. Ah ja, komm, hau einer da. Jawohl, komm. Oben. Ja, ja. Gegen mich hackt keiner so leicht. Ha. Loser, du. Luft ganz runter, jawohl. Hat jemand noch Waffen oder was? Ich hab bloß eine. Drin. Das Ding kann ich abbauen. Ich hab a Tac. Da is noch a Pump, beim Busi. Ja, da. Ja, brauch ich nicht. Oder, ja. Hast du was? Ja, schon gleich. Ist jetzt noch da? Ich bin hier unten. Da steht einer. Jetzt huckt er weg, der Depp. Super nice. Draußen. Hinten is auch einer. Draußen oder was? Gegenüber. Ah ja. Das war ein einziger. Ich hab nur die doppelläufige, 14 Schuss. Hier, shit, überall. Komm mal hier, auf geht's. Oh, die hauen ab. Der Trample. Ah, da geht einer hin. Ah, ich komm nicht rein. Scheiße. Wo is schon? Wo is das Trampolin? Ah, das ist. Warte mal ein wenig, ich tu mich da healen. Hat sie es in mein Gebäude herein? Ja, Mann, ja. Ja. Aber braucht jemand Heilung oder was? Ein Slurpee hab ich noch. Doppel-L wird ballert, wie blöd. Oh ja, da unten stehen eins. Ja, mir das Ding da, Ups. Ja, Slurpee is noch herum. Das ist der Loot. Da werden aber neue unser. Ja, holen wir uns den Loot. Slurpee. Den brauchen wir fast. Thomas, noch eins auf. So. Ah. Und noch einer. Ah, ja. Ah, Südwesten. Ja, stimmt, wa? Ja, da rechts. Ja. Langsam. Ah, fuck. Ich hab nur 1 HP. Ich komm nicht rauf, ich komm nicht rauf. Im Hausdach war er. Ja, ich weiß schon. Bei mir? Hab en, einen hab ich. Aber das ist dein Loot. Ja, nimm, was du brauchst. Stinkelig tief bin ich gleich. Ich brauch eine Pump. Da ist ein Biggie. Ja. Ah, da ist ein Pump. Da ist noch ein Verband. Warte, ein Verband und ein Lagerfeuer hab ich. Oh, Achtung. Schießt da? Da war ich. Handgranaten auch, oder was? Ja, ist mir ausgekommen. Wo ist ein Lagerfeuer? Da kommt jemand, da kommt jemand. Ich hör welche. Ist Omar. Omar. Bei unserem Gebäude. Nee, nee, nee. Ja. Oh, oh, oh. Gib mal den Mund aus. Ja, runtergesprungen. Ah, der ist noch herum. Oh ja, oh ja, gut. Okay, die Nummer. Oben. Irgendwo noch. Da, ich hab ein Lagerfeuer, bau mal auf, komm. 8 HP. Ja, pass auf. Da geht's her. Hoppala, sorry. Bin bei 100. Da noch ein Verband. Verbände? Nice. Haben wir Schuss? Oh, einer. Ich hab Schuss. Einen Schuss. Da, nimm die. Jawohl. Was brauchst du für Schuss? Oh ja, jetzt nimm ich aber die AK da, jetzt da. Kruzifix, die liegt schon die ganze Zeit da. Boah. Da liegt noch Loot. Bestimmt mal da, oder? Ja, jetzt haben wir in unseren Eck vorerst einmal nicht, hä? Haben wir gut aufgeräumt. Zur Bahn hab ich nix. Hab ich nicht drauf, zur Bahn. Ja, das hab ich auch nicht. Das ist ein Thema. Schauen wir mal, was da noch alles liegt. Da sind Verbände ohne Ende. Ja. Nimm's mit. Alter, der ist schon wieder davon. Muss man in eine andere Richtung, ja. Ja. Ah, looten wir noch, oder was? Kleine Slurpees sind da, hab ich gesehen, oder? Hinter dir, Peter. Nur Verbände. So ein Slurpee mehr is. Da is noch Kisten. Oh, ein Biggie. Herr Chugger! Hier haben wir jetzt einmal den Sonnen-Slurpee rein, oder? Oder? So, ich kann da noch Blue Light. Da, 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 hau da rein. Chugger. Ja, freilich, hau da rein. Zone kommt, gell, Leute, Zone. Scheiße. Okay, dann muss. Wart, dann lass hau dann später ein. Genau. Ich bin Richtung Zone, gell? Ja, ich lauf auch. Da ist das Trampo recht hilfreich, da kommst genau in die Zone rein. Ah, das hab ich jetzt nicht usen können. Ich schaff's nimmer, wo ist denn das Trampo? Oben ausgenockt. Ja. Oida! Müssen wir hin, Leute. Ja, die fighten aber noch, ich darf da noch gar nichts tun. Na ja, gut. Ein bisschen hinschießen kann man. Zupft aber. Sind die grad noch zu zweit, oder was? Ja, das sind immer ein Teufel, müssen wir hin. Aber das ist mit dem Baum umgeschossen. Da ist ein Chugger. Wart, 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 wart. Na, den hab ich doch gehabt. Ah, andere. Wieder. Halt oben. Und Hit. Oh, Granaten. Mach das. Ist ja nett. Oh, der andere ist weak ohne Ende, Peter. Obacht, pass auf, da ist irgendwo. Da ist er drin! Ach, gell, leck mich doch. Hoppla. Steckt er sich unter der Treppe, also, wieselorig. Warte mal, pass mal auf, da ist irgendwo Falle gebaut. Zone kommt, Mann. Ja, schaut's ein wenig. Looten und ab dann. Looten und ab. Haben wir aber nicht weit, keine Panik. Ja. Dann noch schwere Scharfschützengewehre. Nimm den Ding mit. Wo sind die? Chugger. Bei mir. Nimm ich. Bei mir, aber jetzt. Wo bist du? Ja, da hast du's genommen, oder was? Nein. Alter, da liegt noch anderes Zeug umeinander. Ein Rift war noch da. Wo ist denn das Scharfschützengewehr? Nehmt's mal ein paar Schuss mit, Mann. Ich geh mal in die Zone und tu mich healen. Da, nehmt's einmal, Mann. Nehmt's einmal die Slurpees da. Da, nochmal. Ist so viel Material, oder was? Ja, jetzt nimmer. Ja, materialmäßig, bleib stehen. Oh, da vorne fahrt noch jemand Auto. Tu mir auf NO. Material. Oh, da waren auch fette Fights. Da steht einer. Ausgenockt! Wo? Geil! Auf SO. Natürlich nicht. Alter, das ist aber anders weit. Ja, der ist gegangen. Den hab ich unter MG. Jetzt healen sie ihn. Sind aber drei Leute, ne? Hinter uns kommen sie! 15! Schnell! Close! Er trifft mich halt schon wieder. So, jetzt kommt der Goldene. Ey, von hinten! Jetzt kommen se von hinten! Einer ist da, grappled. Oh, der ist tot. In Falle gelegt. Jawohl, ich hab'n getrappt! Yes! Den Wichser! Bleibt er drin? Einer muss mich healen. Kommt noch mehr einer. Auch noch ein Trap einer. Oh, ja, schmeißt Raketenwerfer auf mich, der Wichser. Ich hab keine, oder? Wurscht. Ja. Müsst ihr mal jetzt draußen. Peter, bist du fit? Ich hab noch. Ja, ich kann dir leider keine Heilung geben, gell? Stark, Alter. Da haben Verbände. Warte mal, ich hab einen Schuss. Blue Life hat keiner mehr übrig, oder? Boah, die Sniper. Jetzt kommt noch einer Cradle zu mir. Oh, wer hat den ausgeschaltet? Ich kann da nicht. Dann close. Ja, ich bin schon da. Ein Baum. Bin schon da. Ja, da kommt einer. Alter, das gibt's ja nicht. Sniper mit der wieder, das darf doch jetzt nicht mehr wahr sein. Nein, ich muss bauen. Pass auf. Er baut so. Das sind zwei Leute, das sind zwei Leute. Aber der hat schon über uns gekauft. Ich bin gleich hier. Abuse. Stark. Ich bin hier. Ich hab keine Zeit. Ja, ja, na, passt schon, holt euch mein Loot. Ah, der andere kommt von Osten. Ah, ich kann nimmer einen Schuss nehmen. Ich bin jetzt auch down. Der stürmt her. Der checkt's nicht, der checkt's nicht. Der muss aber auch Mini, der möchte Mini wahrscheinlich jetzt schon noch finishen. Also, ja, der schaut von oben runter, oder? Der wird angegangen. So, ich baue da, kann er gar nichts machen. Das ist aber. Von der Seite. Oh, die ist rausgefallen. Zone, nein, die ist Zone, scheiße, Zone. Ah, fuck. Die hab ich. Also, bist du allein, bist du allein? Der allein. Ja, warte, die leben noch, stimmt. Ah, gut, aber das schaffe ich nicht mehr. Das ist wahrscheinlich Zone, oder? Ach, ja, scheiße, ich muss laufen. Er läuft zu. Ja, der war doch da rechts, ja, genau. Die kämpfen noch, die kämpfen noch. Da drüben ist er. Ja! Bist du selber um? Mann! Alter! So schaut's aus, sechs Kills. Bam, bam, bam.